Keiner ist wie du. Ja, du hörst richtig, schließe kurz die Augen zu, denn jetzt wird es wichtig. Du hast Talente und Fähigkeiten, die nur dich alleine kleiden, deshalb ist es falsch, andere zu beneiden, sonst wird dein Selbstwert leiden. Alles, was du brauchst, ist in dir. Stärke, Kreativität und Kraft sind schon hier, also fang endlich an und kapier, dass dein Perso mehr ist als ein Papier, denn das bist du. Auch Macken gehören dazu und du stellst fest im Nu, es hängt ab von deinen Lebensakkus und du schreibst nämlich deine eigenen Tabus. Du bist so wundervoll, ja, richtig toll, also hege keinen Groll wegen irgendeinem Troll, der vielleicht etwas anderes sagt, dass der das überhaupt wagt, denn du bist so viel wert und das ist das, was dich ehrt. Du musst es nur selbst erkennen, dich von deinen Zweifeln trennen, um dein Sein anzuerkennen. Du hast die Macht über dein Denken, fang an, dein Denken zu lenken, dann wird dir das Leben Zufriedenheit schenken, lass dich von nichts und niemanden ablenken. Du bist gut, so wie du bist, sorge dafür, dass du es nicht vergisst, weil es das Wichtigste ist. Die Liebe zu dir selbst, dann ist es egal, welche Herausforderung du dich stellst, denn du hast ja dich, sage voller Stolz, das bin ich. Ich bin der Held meines Lebens, das ist der Sinn meines Strebens und ab heute ist kein Tag mehr vergebens. Ich verspreche mir, hier und heute, es zählt nicht das Geschwätz irgendwelcher Leute, es zählt das, was ich wirklich bin, das ist mein Lebenssinn, da steckt so viel Power drin, mein Leben ist mein wahrer Gewinn und darauf gebe ich Acht, jeden Tag mit Bedacht.